wir den ersten Teil abgeschlossen haben, beginnen wir mit dem zweiten Teil. Also ruckzuck auf die 90, der längsten Straße in Israel. Und jetzt geht es in die Wüste. Ein bisschen noch, erstmal geht es hier an der Grenze vorbei. Und da sind auch wieder die entsprechenden gelben Schilder, also Minen. Und nun am Toten Meer haben wir die Drohne fliegen lassen. Und Monika hat sich in der Hitze bewährt. Gibt es gar nichts. Also Monika heißt die Drohne. Hier sehen wir das mal. Ein bisschen bergig oder sagen wir besser vielleicht hügelig. Dann ist natürlich sofort in seiner ganzen Schönheit das Tote Meer zu sehen. Und gegenüber wieder so ein bisschen dunstig, naja, da ist auch Wüste, aber das ist schon Jordanien. Also wir fahren praktisch die ganze Zeit da an der Grenze und am Toten Meer vorbei. Und das hat uns mal Monika hier gezeigt. So, nun einmal rum, nochmal das Tote Meer. Und dann hier die 90. Es ist bemerkenswert, aber selbst auch in der Wüste ist die 90 gut ausgebaut. Streckenweise sieht man sogar Reparaturarbeiten. Gibt es nichts. So, hier an der Stelle müssten wir vor einem Jahr oder vor 2 Jahren oder vor 3 Jahren schon mal gebadet haben. Und ab und zu sieht man dann immer mal ein paar Autos auf der 90, selbst auch in der Wüste. Und nun hat Monika hier noch gezeigt. Sie muss runter zur Landung. Wir hatten da vorsichtig das Fahrzeug, die Pritsche aufgemacht und damit das nicht ganz so auffällt. Also bei manchen Aufnahmen war mir doch nicht so ganz richtig, obwohl wir Erlaubnis eingeholt haben von israelischen Behörden. Und es wurde uns für Akku geraten, es gibt kein Verbot. Es wäre nur wünschenswert, wenn wir den nördlichen Teil von Akku nicht fotografieren. Also es lag kein Verbot vor, nichts, gar nichts. Aber trotzdem, es könnte ja sein, dass einer neugierig ist und dann da guckt und über seine Befugnisse hinausgeht und es da einen Haufen Ärger dann noch gibt wegen nichts und wieder nichts. Das hätte ja alles nicht gemacht. Also ruckzuck drauf aufs Fahrzeug. Monika hatte ihre Aufgabe erledigt. So, weiter in der Wüste. Und hier ist nun dieser Grenzzaun. Also mir kommt es vor, als wenn hier ein Teil des Toten Meeres zu Jordanien gehört. Kann sein.
sehen wir mal auf der Karte, wo wir da lang fahren. Und hier ist uns doch was ganz Herrliches passiert. Ich habe fotografiert und die beiden Grenzerinnen, die dort standen, waren damit nicht einverstanden. Aber nun in keiner Weise von oben runter, Kamera aus, sonst rumst es. Der Finger war da sowieso immer am Abzug. Und ganz freundlich haben sie gebeten, bitte, wir wollen nicht fotografiert werden. Und das habe ich versprochen und halte ich auch ein. So, dahinter, hinter diesem Bild hier, verstecken sich nun die beiden Damen. Von ihrer Schönheit kann ich nichts in der Welt vermelden. Beachtenswert, eine elektrische Leitung geht hier durch die Wüste. Wahrscheinlich müssen da nicht bloß dieses Dorf, sondern auch noch andere Dörfer oder, was weiß ich, Hütten mit Strom versorgt werden. Das kann ja alles sein. So, hier sehen wir nun mal wieder auf der Karte, wie wir weiterfahren. Also hier so ungefähr müsste das Dorf sein, was gleich von Monika gezeigt wird. Direkt an der 90 ist hier so, ja, wie soll ich das nun bezeichnen, ein Dorf oder Häuser ansammeln oder im Russischen wäre das Hutor. Naja, also ein paar Häuser, die zusammenstehen. Ein Dorf, was aus ein paar Häusern besteht. Und das ist mal fotografiert. Monika hat sich da aufgemacht und wer ganz genau hinguckt, sieht hier noch das Fahrzeug von einem Polizisten. Er hat uns aber glücklicherweise nicht bemerkt. Und Monika hat auch nicht gesehen, wo hier in dem Dorf ein Brunnen ist. Nach Elektrizität sieht es ja aus, denn da ist ein Mast, der hier wahrscheinlich Strom bringt, sodass dieses Nest hier auch Strom hat. Aber wo Wasser herkommt, vielleicht müssen auch die Bäume hier gewässert werden, denn irgendwo müssen die ja ihr Wasser herkriegen. So sieht also in der Wüste ein Dorf aus. Пустыня Арава называется. Каменная пустыня. Говорят, здесь камер каких-то наставили себе.
in der Wüste. Вот видишь, Ха-Арава. Это называется перекресток Ха-Арава. Все, вот здесь вот уже точно. Wenn man hier in Richtung Westen guckt, dann alles, naja, Wüste. Und doch ab und zu mal ein kleiner Busch. Ne, und wo die Menschen nachgeholfen haben, dann auch ein paar Palmen. Jetzt kommen mal wieder ein paar kleinere Berge. Wie gesagt, wir sind da immer noch in der Wüste. Ich hatte ja versprochen, dass es in der Wüste Eis gibt und dass man in der Wüste sogar auch tanken kann. Also hier ist der Beweis, tanken ist möglich. Also das ist hier direkt an der 90. Man sieht dann da auch ein paar Fahrzeuge vorbeifahren. Und gleich kommt's Eis. Hier ist es Eis. Und wir haben auch in der Wüste Eis gegessen. Und das hat auch ganz richtig geschmeckt. McDonald's in der Wüste. Und hier sieht man auch die elektrischen Leitungen. Das wird ja abends in der Wüste noch beleuchtet. Also es gibt dann da Strom. Ja, und hier sieht man denn die Fahrzeuge auf der 90. Und nun geht es weiter bis nach Elland. Египет. И вот клином походит Эйлат, Израиль. Вот сейчас опять на стыке 3 стран. То мы были на севере. Und schon haben wir es geschafft. Hier war unsere Wohnung. Also man sieht richtig, die Wüste geht hier in die Stadt rein, beziehungsweise die Stadt geht in die Wüste. Dort, wo die 2 grünen Mülltonnen stehen, da war unsere Wohnung. Und nun mal ein anderer Teil von Eilat. So, da das Rote Meer. Und die Berge im Hintergrund, die sind immer so ein bisschen dunstig. Das ist bereits Jordanien. So, wieder runter. Und das war's von Eilat am Roten Meer.
So, Schluss, aus, Ruhe.